einmal. Nach Tanken. Einzelne, weil die hart ist. Die verdammte Menschen giftig. Markier mich, Bruder. Reza, ja, so, wenn er blinkt, geht das Tagverlicht aus. Scheiße.
weiß ich, was du willst. Nee, krieg ich dann woanders hin. Vielleicht das hier geil. Ach, guck mal. Aus Borken der Kollege. Sorry. Lieferando hat mich genervt. Fahrradweg, Fahrradweg.